Ich habe eine Minute warten. Wer denn? Guck mal, mein Ding. Hey, die haben rein. Anni, wart ihr gleich hierher? Was? Wart ihr gleich hierher? Ja, wir waren gleich hierher, aber weißt du, das ist ja so Feuerprobe. Ja. Und die war zu, als ich brauche nicht so hoch. Jetzt fährt er los. Oh fuck. Jetzt kann das sein, Kevin? AM, das weiß ich überhaupt nicht. Wieso, Micha? Glaubst du, das ist eine Abfrage? Ja, das ist eine Abfrage. Ja, hey, guck mal! Mann, haben Sie gute Technik. Ich auch echt. Ach so, darum ist das so heiß. Ja.